Hat der mich getroffen, oder wie? Ja, das is so. Alles gut, gell? Und er fand seinen Meister. Die Blechiwwi. Schmeiß die da unten. Freunde, das war gut. Wie ich gemacht hab, weiß ich nicht. Grad draufgehalten. Imperium, wie schaut's denn aus? Mehr war gar nicht, gell? Aber du heiliger Jedi-Ritter. Geht das kaputt, oder was? Irgendeine Idee, wo er sein könnte? Also kaputt geht's, gell? Aber der wird die Munition nicht langen. Bumm, die Sau durch. Schneller als der Wind. Geht oben. Bring mal so. Trifft mich nicht. Hier, Stimme droppen. Krieg ich doch. So, sind wir aktiviert. Ja gut, die treffen ja nicht. Wir brauchen einmal. Granaten brauch ich nicht. Grad wieder die große Frage, was do wieder rum hat. Ich mein, rumfliegen tut die nicht, do. Aber nix. Aha. Der macht bei unten e Tür auf. Und dann? Bleibt es ja so? Von wo bin ich gekommen? Von da, oder? Mein Aufzug war, wo war denn der? Da drin. Bumme, kenn mi aus. Ja, gut, das ist doch. Ich bin genau richtig. Granaten? Genau. Dieser Sack. Ja, mit den Raketen? Bitte nicht. Freund der Macht. In die Schnauze geschossen. Ja, dann bin ich auf der anderen Seite von dem Hangar. Hallihallo. Mein Schwert, wo ist immer? Der fix bei dir. Wer sind Sie? Wo ist er wieder? Mein Taschenmesser verschlossen. Oida. Das ist Sau. Ein glatter Volltreffer. Fuck, da hab ich gar nicht mehr. Komisch. So, wo bin ich jetzt? Da kenn ich mich nimmer aus. Suchgebiet ausweiten. Da hab ich was aktiviert. Das macht er auf. Aus welchem Zweck? Ach so, ich glaub, da muss ich um. Selbstverständlich. Oder nicht? So, das Gute war, ich hab natürlich nicht gespeichert gehabt. Weil halt jedes Video hat das nicht nötig. Ich Depp. Das hat die ganze Nummer von vorn. Aber die müssen auch durch. Und da konnte er mich gern haben. Hallo, Burm. Der Kerl ist tot. Moment, der ist tot. Dort hinten so kreisen. Rückzug! Vorsicht! Hey, Kumpel, was machst denn du? Gut damit. Weiter, da speichern. Jetzt, wenn ich das aufmach, dann zieht's mich raus. Hat er mir nicht gesagt. kriegen wir noch ein paar. Hey, sieh da! Sieh da! Der macht erstmal Pause. Ergeben Sie sich! Ihr darf nicht entkommen! So komisch auseinander. Ist da jemand? Die zwei noch. So, erledigt. Und er rennt um sein Leben. Die dumme Sau bleibt da. Oh. Er muss umzingelt werden. Das ist der nicht. Neu gruppieren! Energy, jawohl. Ja, der Wüterich, ha? Wird erwickelt. Nach allen Regeln der Jedi-Kunst. Oha. So, ein bissel Bacta und Schildenergie. Ja, die Teil von. Aha. Ich wusste gleich, dass es ein Fehler war, mit Grillo zusammenzuarbeiten. Er war ein zu großes Risiko. Weil es nötig war. Wer war das? So, dann mal sagen, es war der Depp mit den Granaten. Oder Raketen. Du Heiliger. Herr Kommandant. Gut damit. Alter, der mit seiner Rakete war ein bissel kornlästig. Herr Kommandant, mit durch. Hab ich ihm ausgeliefert gewesen. Kristall? Wo bin ich, gell? Mit der Macht auch nicht, oder? Pass auf, mit der Zugangskarten. Geh mit du rein. Und was sprach er hier? Gipfeldrucker? Nein. Also den hab ich erledigt. Ein Schild deaktivieren. Sollt irgendwann kemmen, wer is da? Ein getarnter Halunke, geh doch. Vorbei. Ich trete zurück. Ich denk noch e bissje uff. Hätt ma nicht geschickt. Pass auf, meine Machtkräfte könnt ihr regenerieren lassen. Und dann legen wir los. Okay, amigo. Der hat die Nummer drauf. Moment, der liegt da. Erledigt. Den Trick hat er noch nicht gelernt. Die Nummer mit auf den Schädel springen. Sie sind umzingelt. Ja, Buam. Das is mein Bruder, wo möchtest du hin? Jetzt kommt er wieder. Hinter ihm! Karl-Heinz, geh mir her, du. Du, geh, du Kasperl. Wenn du verrückt, du. Da gibt's Goodies. Wenn die gibt, dann hat es nix Gutes. Wer da? Ho, ho, ich da. Er muss umzingelt werden. Bitte. Er geht vor. Der nächste Raum. Aber ein Dutzend. Scheiße. Hat die laut geschossen. So, jetzt hat mich der Typ aus der Hosen geschossen. Pass auf, anderer Plan. Der sieht ja besser. Was war das? Kuckuck. Wer ist da? Moment, Geduld. Welche Richtung ist er gegangen? Die Granate. Halten Sie ihn! Verdammt. Hinter ihm! Wieder Unhold. Hey Mann, Moment, durch. Halten Sie ihn! Den nehmen wir mit. Da kriegen wir nix. Die schnapp ich mir, einzeln. Niki, hau dich hin. Aber hallo. Ja, Mann. Gut. Fürchtet ihr mich? Den Rauch in den Pfeifen. Feigling. Was hat der Feigling? Was denkt er von mir? Wir haben ihn. Ihr seid ein... Gut, dann mach ich doch. Das ist ja nix. Keine Bewegung. Ja gut, Eigentor. Irgendwie muss er's lernen. Hey. Monster? So nicht gehen. Und er starb durch die Macht. Das war meine Ehre. Ammo in dem Blaster. Die ist zu, oder? Da ist um. Die Tür ist wahrscheinlich verschlossen. Dann zieh ich da rein. Ihr könnt aber auch heimfliegen, ha? Sagt er nicht so. Ich schätze, er wird mir die Tür auch dann nicht aufmachen, wenn ich wirklich höflich frage. Schätzen? Schätzt nix. Wer schätzt, verliert, tät ich sagen. Kein Trouble. Aber die Bädern-Schilde, die sind groß. Da hat er's aushalten. Jen. Du hast dir wirklich Zeit gelassen. Ja, Jen, Baby. Ist ja gut. Ich freue mich ja auch, dich zu sehen. Ich dachte, du wärst tot. Tot? Nein. Halb wahnsinnig vor Schmerz? Ja. Desann und seine Verbrecherbande müssen ein halbes Dutzend Befragungsdroiden an mir verschlissen haben. Sie wollten die Position des Tals der Jedi wissen, richtig? Nur die ersten Stunden. Dann ließen sie das Thema komplett fallen und fingen an, mir Fragen über die Akademie der Jedi zu stellen. Die Akademie? Ja, Desann ist besessen davon. Oh nein. Was? Ich glaube, dass Desann die Akademie der Jedi überfallen will. Wir müssen die Schilde der Duumgewirr zerstören, bevor er seine Truppen einsetzen kann. Ich glaube, ich weiß, wo wir hin müssen. Los!